Grüße euch, grüße euch, grüße euch, liebe Zuseher. Ich freue mich sehr, dass Sie da sind. Herzlich willkommen, liebe Zuseher, hier auf meinem Kanal. Ich freue mich sehr, dass Sie da sind. Heute wieder aus der Wildnis. Noch lässt es das Wetter zu. Doch morgen droht uns ein Kälteeinbruch und heftigste Sturmböen, die sich, glaube ich, schon ankündigen. Und dann ist es natürlich nicht mehr so empfehlenswert, im Wald zu drehen. Deswegen möchte ich die Chance hier und jetzt ergreifen. Ich habe hier ein Skript schon vorbereitet und auch meine Geheimwaffe, nämlich den Röntgenblick mit. Den möchte ich gleich mal benutzen, um mit diesem Skript auch wirklich optimal arbeiten zu können. Ja. Heutige Thema ist Ihnen durch die Überschrift natürlich schon bekannt. Männer oder Frauen, Frauen oder Männer, wer sind die besseren Hundeführer? Ich habe mir vor einigen Tagen ein tolles Video angesehen. Darauf erkennen Sie eine recht attraktive Dame aus der USA bei der Arbeit mit ihrer Cane Corso Hündin. Eine wunderschöne lackschwarze Hündin, nicht zu groß, sehr muskulös, sehr agil, triebig. Und die beiden legen da eine fantastische Arbeit hin. Extrem flüssig, wunderschön anzusehen. Man merkt auch sofort, beide haben großen Spaß daran. Es ist schon einige Jährchen her, dass ich wirklich intensiv im Hundesport involviert war. Das war eine herrliche Zeit, die ich häufig vermisse. Und ich war sehr oft beeindruckt von Frauen, die mit körperlich und charakterlich sehr starken Hunden gearbeitet haben oder in welcher Art sie mit diesen Hunden gearbeitet haben. Häufig. Tagtäglich erlebe ich ähnliche Dinge, denn hier in der Ortschaft, wo ich lebe, gibt es sehr viele Hundehalter. Und auch hier sehe ich sehr häufig Frauen, die mit charakterlich und körperlichen starken Hunden unterwegs sind und mit denen weit besser zurechtkommen, als es ihre Ehemänner tun, wenn sie mal mit den Hunden gehen. Ich habe mir oft die Frage gestellt, weshalb ist das so? Ich habe mir da meine Gedanken drüber gemacht, einiges zusammengeschrieben, denn, liebe Zuseher, ich bin der Meinung, dass echte Hundefrauen allgemein gesehen die besseren Hundeführer sind als echte Hundemänner. Ja, ist so. Wie gesagt, einige Dinge da zusammengeschrieben, mit denen ich Ihnen das jetzt begründen möchte, und ich lege gleich los. Ich glaube, Frauen sind etwas geduldiger als wir Männer. Sie konzentrieren sich häufiger auf nonverbale Kommunikation und das ist ein großer Vorteil bei unseren vierbeinigen Freunden, die ja sehr stark auf subtile Signale achten. Das könnten zwei der Gründe sein, weshalb ich der Meinung bin, oder weshalb ich glaube, dass Frauen unterm Strich die besseren Hundeführer sind. Außerdem sind Frauen oft konsequenter, als wir das sind. Sie setzen klarere Grenzen, während wir Männer häufiger dazu neigen, mal ein Auge zuzudrücken und zu sagen, lass ihn oder lass sie. Das Beispiel, Vito, meine Frau und ich. Ich hatte den Hauptanteil der Erziehung meines Hundes über, deswegen wurde er auch ein derartiger Bandit. Ja. Was mir gefällt, ich mag das habe ich schon oft gesagt. Meine Frau allerdings, hätte die diesen Hauptanteil über gehabt, dann wäre er eher mutiert zu diesem, Frau Lehrerin, ich weiß was, Musterschüler. Sie verstehen, was ich meine. Ja? Das meinte ich mit Auge zudrücken. Nicht immer, aber häufig kommt es vor, dass Frauen eine noch emotionalere Bindung zu ihren Hunden aufbauen, als wir Männer das tun. Und das kommt natürlich dem Ganzen auch zugute. Verstehen Sie mich nicht falsch. Ich weiß, dass mir da jetzt sehr viele männliche Hundeführer zusehen, die sagen, das stimmt nicht. Ich liebe meinen Hund genauso wie meine Frau. Schauen Sie, ich weiß, unzählige Männer da draußen gehen durchs Höllenfeuer für ihren Hund. Ich auch. Und glauben Sie mir, ich bin schwer verliebt in Vito. Und er weiß das. Aber ich bin davon überzeugt, dass Frauen das Gefühl, Emotionalität etwas noch intensiver vermitteln können, als wir Männer das können, auch wenn wir uns noch so anstrengen. Was meine ich damit? Ja? Und das wiederum ist ein großer Vorteil bei der Hundehaltung, bei der Zusammenarbeit mit dem Hund, Training, Erziehung, Haltung. Auf jeden Fall. Ja?
Frauen neigen auch etwas mehr dazu nachzudenken als wir. Ja. Die setzen weniger oft auf Kraft und Dominanz, so wie wir das gerne tun. Ja. Die suchen häufiger nach strategischen Methoden in der Hundeerziehung. Großer Vorteil. Großer Vorteil meiner Meinung nach. Außerdem sind die Frauen besser im Multitasking, weil wir haben auch Chefs unter den Männern, wenn es zum Thema Multitasking kommt, ganz klar. Aber allgemein gesehen können Frauen das besser als wir. Ja. Die achten etwas mehr auf Details und das hilft besonders dann, wenn es darum geht, verschiedene Aspekte der Hundehaltung und des Trainings zu berücksichtigen. Ganz sicher. Also das sind einige Dinge gewesen, die meiner Meinung nach ausschlaggebend sind dafür, dass Frauen, also zumindest für mich sind sie es, wenn sie echte Hundefrauen darstellen, sie wissen, was ich meine. Es gibt ja schlechte Hundeführer auch, Hundeführerinnen, genauso wie es schlechte Hundeführer gibt. Ich spreche von diesen typischen Hundeführerinnen, Hundefrauen. Ja. Dass die häufig besser drauf sind mit ihren Hunden im Gespann, als wir Männer das sind. Ja. Doch, auch wir Männer haben einen Vorteil den Frauen gegenüber und den möchte ich natürlich ansprechen, ist ganz klar, denn so einfach geben wir uns nicht geschlagen und dieser Vorteil ist nicht zu unterschätzen, liebe Geschlechtsgenossen. Und diesen Vorteil muss uns auch die Damenwelt zugestehen. Das ist nämlich folgender. Es ist der Fakt, dass wir Männer in 9 von 10 Fällen mehr Power, mehr Schmalz, mehr Kraft haben, doppelte oder dreifache Körperkraft vorweisen, als Frauen das tun. Und das ist ganz besonders dann, wenn sie im Besitz sind eines Hundes, der schwer wird, stark wird, muss nicht so schwer sein. M-Pit, M-Staff sind auch nicht so schwer und haben enorme Power. Ja? Das ist dann natürlich ein Vorteil, denn wie wir alle wissen, kann selbst der am besten erzogenste Hund der Welt von einer Sekunde auf die andere mit voller Wucht in die Leine krachen. Tja, dann hat das Thema oder ist das Thema Körperkraft sehr wohl ein sehr wichtiges. Und hier sind wir der Damenwelt überlegen. Ganz so leicht geben wir uns nicht geschlagen. Doch, ja, unterm Strich gesehen, das ist meine persönliche Meinung, liebe Zuseher da draußen, die Damenwelt wird mir da sicher zustimmen, da bin ich sicher. Unterm Strich gesehen sind echte Hundefrauen uns echten Hundemännern in der Hundehaltung, Erziehung, beim Training einen kleinen Schritt voraus, weil sie einfach so sind, wie sie sind. Und weil wir so sind, wie wir sind. Und ich möchte noch etwas behaupten. Ich habe schon häufig das Team Hundeführerin und Hund gesehen, das wirklich toll funktioniert hat, wo man Spaß an der Sache gesehen hat, das wirklich flüssig wie eine geölte Maschine gelaufen ist. Und ich möchte behaupten, ich finde das extrem attraktiv und sexy. Ja, das möchte ich noch gesagt haben. Ja, liebe Zuseher, das war mein Thema, meine Meinung zum Thema Frauen oder Männer, wer sind die besseren Hundeführer? Irgendwie sind es für mich die Frauen. Ja. Wie gesagt, jeder hat seine eigene Meinung, das war meine. Es hat mich sehr gefreut, dass Sie mir zugesehen haben. Ich würde mich natürlich freuen, wenn Sie mir weiterhin zusehen. Und jetzt wünsche ich Ihnen noch einen schönen Tag. Das war's schon wieder.